Alexander Medis, die neue Geschichte von einem alten, großen Herrn. Am Ballplatz in der Wiener Stadt, da steht ein schönes Haus, das gar so viele Fenster hat, doch niemand schaut heraus. Oh Metternich, oh Metternich, erschlage doch das Wetter dich. Seit einer lang gehaust darin zu Österreichs Spott und Hohn, das war ein Mann von argem Sinn, ein böser Lügenssohn. Oh Metternich, oh Metternich, erschlage doch das Wetter dich. Doch eines Tages, da kamen sie und sangen ihm die Melodie ins Ohr mit Wut und Hohn. Oh Metternich, oh Metternich, erschlage doch das Wetter dich. Da lief er, was er laufen konnt, zum Stadttor schnell hinaus und ließ, dass er so lang bewohnt leer steht, sein ganzes Haus. Oh Metternich, oh Metternich, erschlage doch das Wetter dich.